In Ruhe reden. 2 Punkte, mehr nit. Und die investieren mer vielleicht. Schaut aus. Ein Fokus-Boost. Hergestelltes. Da geht nix, gell? Die Gegnerkommunikation stören. Im Fernsehen zeigen sie ein Feuer im Owl Motel. Kannst du nicht auschecken wie jeder andere? Wann habe ich je etwas wie die anderen gemacht? Plaudern wir etwa? Ist so lange her, ich bin sprachlos. Genieße es, denn es kommt nicht wieder vor. Ich habe kein Netzwerk und brauche Ausrüstung. Wart einmal. So, jetzt fahren mer. Do mi, ha? Nicht mein Problem. Du wolltest nicht im Team arbeiten. Kümmer dich selbst drum. Aber mach schnell, ich brauch deinen Kopf im Spiel. Hey, meine Süße, dein Bruder will reden. Hayden? Jax? Geht es meinem Baby gut? Er ist sicher. Wo bist du? Keine Ahnung. Es ist kalt. Mir waren die ganze Zeit die Augen verbunden. Ich hab Angst, Aiden. Das weiß ich. Und ich hole dich raus. Du, ich kenne Damien. Er ist nicht verrückt, er tut dir nichts. Sei nur ein wenig vorsichtig. Meinst du, du kennst ihn? Er hat mich entführt. Dadurch will er an mich rankommen. Was? Zeit abgelaufen. Mein Gott, was hast du gesagt? Sie ist in Tränen aufgelöst. Damien, gib sie mir noch mal. Wenn du weiter plaudern willst, folgst du dieser IP-Adresse und besorgst mir etwas Nützliches. Tata. Okay, sie ist sicher. Erstmal. Scheint kalt zu sein. Vielleicht draußen. Ich lass sie reden. Könnte ja sein, dass ich einen Hinweis finde. Der Hinweis. Scheiß mit um. Nun, da wir den Selbstjustizverbrecher Mit einem Fuß im Grab. Ändert das die Meinung der Leute? Wovon? Jüngsten Umfragen zufolge nicht. Chicagos Bürger wollen Aiden Pierce im Gefängnis sehen. Lebenslang. Ja gut, die machen mer noch. Ich habe alles verloren. Meine Festplatten, den Netzwerkzugang. Okay, ich muss wieder online gehen. Wo ist Clara? Vorsicht, Aiden. Zieh sie nicht mit rein. Hier. Danke. Diese Männer. Wer sind die? Ich weiß nicht. Die müssen irgendwie die CTOS-Suche bemerkt haben. Deshalb wollte ich dich sehen. DedSec sagt, dass noch jemand den Systemhack hat. Ich nahm ihn und gab ihn dir. Warte mal. Ausgeschlossen, von mir hat es niemand. Wir müssen einander vertrauen. Ich habe keine Zeit, dich zu beruhigen. Tut mir leid. Wenn du mir nicht traust, kann ich das nicht ändern. Jemand zerschießt mein Motelzimmer. Meine Schwester ist fort und ich habe nichts. Du bist zurzeit nicht meine Priorität. Nein, das weiß ich. Schon klar. Kennst du dich hier aus? Irgendwo in der Nähe soll das erste Testgelände für das CTOS sein. Man nennt es den Bunker. Vielleicht ist es auch nur ein Ammenmärchen. Der Bunker? Mit Zugang zur gesamten Stadt? Unbemerkbarer Zugang. Ich habe Monate darüber recherchiert. Stadtplanung, Zoneneinteilung, Dinge, die niemand wissen soll. Auf jeder Karte ist ein leerer Fleck. Genau da drüben. Etwa. Und deine Motelkaution kannst du vergessen. Finden wir es. Wir müssen einen Weg in den Bunker finden. Unbemerkter Zugriff auf die ganze Stadt. Das könnte ich gut gebrauchen. Suchen Sie einen Brückenzugang. Un damit kummen mir dann zum Bunker. Dritter Zugang. Wer bist du? Wenn du das kannst, bringst du mich rein. Tobias Frewer. Hey, jemand war kürzlich auf dieser Insel. Sein Name lautet Tobias Frewer. Na klar. Tobias war einer der CTOS-Pioniere, bis Blume ihn feuerte. Der Mann ist komplett verrückt. Oder auf Droge. Oder beides. Wir wollten Kontakt aufnehmen, um was über die Insel zu erfahren. Er hielt uns eine Knarre ins Gesicht. Er lebt hier ganz in der Nähe. Im Obdachlosenlager. Obdachlos? Er versteckt da drin seinen illegalen Shop. DedSec versorgt sich bei ihm mit seltener Hardware. Vergiss ihn. Er ist paranoid und wird nicht reden. Ich kann sehr überzeugend sein. Warte, ich find raus, was er weiß. Ich überlass dir das Reden. Du möchtest wirklich, dass es diesen Ort gibt, oder? Es gibt ihn. Also glaubst du an diese Legende? Papa nahm mich früher mit zum Zelten am Mont Tremblant. Er sagte immer, dass wir Schätze suchen würden. Ich wusste damals nicht, dass er nur in die Hütten einbrach. Goldene Uhren, Werkzeug und sein Gesicht, wenn es mal was Besonderes war. Wie einmal, als ich eine rostige Münze fand mit irgendeinem Kaiser drauf. Er sagte, es wäre eine römische Münze. Unbezahlbar. Aber ich durfte sie behalten. Sie sei meine Tür in eine magische Welt. Das römische Imperium. Ich bin anscheinend ganz seine Tochter. Mit funkelnden Augen. Ich hoffe auch, dass der Bunker echt ist. Ist er. Die zur Explosion einer Gasleitung führte. Keine Angaben zu Opfern. Okay, Clara, wo is er? Dank der kurzen Reaktionszeit des CTOS heißt es, da hat Tobias seinen Laden. Das meiste ist Schwarzmarktmüll. Manchmal findet man seltene Baupläne, mit viel Glück. Tobias. Er ist nicht da. Und jetzt? Jemand muss doch wissen, wie man sie erreicht. Ich seh mich mal um. Hinweise, die sin noch. Sehr viel Technik für so einen Ort. Der Mason. Ehemaliger Zirkusartist. Net brunzt umeinander. Nettes Setup. Systemschlüssel? Bringt mir grad nix. Anrufe, wen? Geh doch. Was gibt's? Ich bin mitten in einem Pokerspiel. Da sind Leute bei deinem Shop. Na und, der ist zu. Warte, wie sehen die denn aus? Keine Ahnung, Mann. Eine Punkerin und ein Dann bleibt er zu. Vielleicht lassen sie mich mitspielen. Eine Pokerrunde, hä? Mal sehen, wo du dich versteckst. Das war's schon. Moment, was ist das? Noch jemand verfolgt den Anruf. Das sind sicher Fixer. Hey, du wirst mir das nicht glauben. Ich weiß jetzt, wo ich Frewer finde. Ich sammle ihn jetzt auf. Da sind sie. Sie werden mich schnell finden. Ich muss sie aufhalten. Bumm. Es passiert. Mal wieder. Du hattest recht, er ist paranoid. Aber ich hab ihn. Du willst alleine gehen, oder? Schon gut. Ich treffe dich auf der Insel. Hey, is er fort mit seim Van. Verstärkung! Scheiße. Gleich mal in die Mauer geknallt. Mit voller Eleganz. So, hinter mir sind se auch wieder her, wie meistens. Schiebt ihn von der Straße! Da geht die Kiste nicht schneller. Wir werden ihn rammen! Scheiße, gleich tot. Das ist das Hirn. Fahr auf ihn drauf! Tu es! Da ist er. Die Ratte. Fahr ihn rein! Wir sind vor Ort. Wie schaut's denn aus? Jemand Hunger auf Tacos? Ziel ist zu Fuß. Fahr in ihn rein, tu es! Das ist eine Knarre! Granate? Geht schon, oder? Der pfeift durch. Im wahrsten Sinne. Und dann muss ich jetzt zum Pokerspiel. Okay. Dann eine Runde Poker mit Tobias. Ja gut, Pokern geht schon. Hier ist der Schlüssel zu Claras Insel. Da bring ich gleich noch ein paar Tacos vorbei. Und die pokern da hinten im Viertel. Was sagt er denn? Aha, da pokern se. Sie hängt da rum, gell? Einhorn. Illegales Pokerspiel. Wer hätte das gedacht? Einer von den Typen muss Tobias sein. Tobias. Is er das? Der Owen. Der Devin und Tobias. Ein Arbeitsloser. Ja gut, ich misch mal mit. Das Blöde is, pokern kann ich nicht. Dann mal los. Die Tischinfo. Bitte auf höchste Karte. Ich setz mal 2 Dollar. Wer bist du? Ich kenn dich nicht. Ich kenn ihn nicht. Ganz ruhig. Bist du Tobias? Das geht dich nichts an. Ich nehm das mal als Ja. Nein, nimm es als, das geht dich nichts an. Gute Einstellung. Hat dich Blume deswegen gefeuert? Toll. Das war's schon. Tobias! Stopp! War doch grad am Gewinne, Mann. Mann, hey, Mann! Scheiße. Do wollt ich die Herrschaften beim Pokern abziehen, aber hat die ganz hingehaut. Ja, schau mal, ha? Willst du gar nicht. Der rennen kann. Profisportler. Was soll das hier? Ja, Baby. Wir sind Parkour-Profis. Ja, ich schätz mal, da werd ich nicht erwischen. Wenn wir da ständig durch die Gärten springen. Schau mal. Auf der Geraden kann ich den erwischen. Tobias. Ich will dir ja gar nichts tun. Das ist nicht wahr. Ich weiß es. Was sagst du, Mann? Muss ich mich noch lohnen? Vielleicht kann ich ihn. Ablenken. Tick die Nummer. Okay. Also, ich brauche eine Sache. Und dann kannst du gehen. Nein, niemals. Die finden es raus. Ich bin keiner von denen. Warum sollte ich dir trauen? Weil ich es mir auch einfach nehmen könnte. Das reicht mir nicht, Mann. Also gut. Ich arbeite nicht mit wem du denkst. Niemand muss von dieser Unterhaltung erfahren. Der Bunker ist isoliert. Abgeschnitten. Da ist kein Strom, kapierst du das? Das Ding ist praktisch eine Gruft. Okay. Damit komme ich klar. Das war's von Anfang an, wenn man drüber nachdenkt. Eine Gruft. Jeder, der mit diesem Ort in Berührung kam. Wir stehen alle mit einem Fuß im Grab. Aber ich bin okay. Hier bin ich sicher. Denk ich. Klar. Tobias. Ich brauch den Brückenschalter. Bitte. Der ist von mir, weißt du? Dieser Kasten. Ja. So was mache ich, ich bastel. Großartig. Dann gib her. Ja, fein. Sicher. Ja, nimm du ihn. Gut. Ist dein Begräbnis. Ist schwer, was? Glaub mir, Mann, der wird immer schwerer. Hey, hör mal. Wenn du irgendwas brauchst, egal was, komm zu mir. Ich bau alles. Scheint so. Okay, Mona. Untergrundgeschäft. Ja gut, da können ma eikaufen, wenn ma was brauchen. So, die Mission haben ma abgeschlossen und den Schalter haben ma. Das heißt, wir können beim nächsten Mal dann in den Bunker. Aber bevor ma in den Bunker sausen, machen ma eine Pause. Ich könnte leicht so enden wie Tobias. Ich werde von denselben Leuten gejagt. Scheiße, obdachlos bin ich ja schon. Aber er war irgendwie high oder so. Er muss vorsichtig sein. Er wird von Fixern gejagt. Wenn die ihn finden, wer weiß, was sie tun. Hey, übrigens, Maurice hat eine Location ausgespuckt. Er ist sicher, dass du dort etwas finden wirst. Er meint, wenn du Antworten willst, musst du seiner Spur folgen. Was auch immer das bedeuten soll. Aber vielleicht bringt's was, hm? Sicher. Das ist gut. Er will, dass ich seine Gründe verstehe. Du musst ihn dafür belohnen, okay? Wie, mit einem Keks? Keine Ahnung. Sei kreativ. Okay, Leit, wir sausen jetzt zum nächsten Speicherpunkt, tät ich sagen. Zum Pause machen. Im Versteck. Das ist da hinten. Zentrale, welche Art Notfall liegt vor? Ich brauch die Cops. Kommen Sie schnell. Was sagt sie? Die braucht die Cops? Wegen mir? Nun, da wir dem Selbstjustizverbrecher einen Namen geben. Oh Gott. Verdächtiger nicht in Sicht. Umfragen zufolge nicht. Chicagos Bürger wollen Aiden Pearce im Gefängnis sehen. Lebenslang. LS, wir sehen ihn. Verdächtiger in Reichweite. So, jetzt hab ich die Polizisten am Hals. Warum wohl keiner? Halt! Oder wir werden schießen! Mal noch einen Wagen, der Kerl riecht nach Ärger. Dieser Dreckskerl wird uns nicht entwischen. 231 Adam hier, wir drehen und sehen uns noch mal um. Polizei von rechts, dann fahren wir links. 948, Adam an LS, wir kommen zurück. Mein Versteck, wo ist das? Da hinten. Okay, Leit, dann tät ich sagen, machen wir an der Stelle Pause. Und beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.